Moin moin, Freunde der Sonne, herzlich willkommen zurück zu einem erneuten Video auf Hochdeutsch. Es isch extrem schlimm, Digga. Nimm Schweizerdeutsch, nur noch Hochdeutsch, Digga. Wir schauen uns heute den neuen Song von Vico 63 an, Saufsport Balance featuring Timmy T, produziert by Banglord. Weil dieser Beat, Digga, der ist Banglord approved. Ich glaube, dass die Jungs alles wieder selber gemacht haben. Die kommen ja aus der Nähe, wo ich wohne. Ich dachte immer, dass er aus Basel kommt. Aber er kommt actually nicht aus Basel, sondern aus der Umgebung von Basel. Aber ich muss sagen, Vico 63 ist einfach dieses nice Produkt, Digga. Nee, Vico 63 fühle ich extrem, ist so eine neue Wave, so Techno-Beats zusammen mit Rap und so, fühle ich extrem, sehr nice. Und es ist auf jeden Fall, finde ich, der, wie sagt man dem, der zu wenig gehypteste deutsche Rapper, den es gibt. Ja, komm, scheiß drauf, Digga, wir gehen rein ins Video. Let's go. Vico 63, Saufsport Balance, ab dafür. Ja, komm, scheiß drauf. Entschuldigung, Coach, ich brauch die Kippe beim Aufwärmen. In der Kreisliga. Den Text kann ich auf jeden Fall nachvollziehen, weil ich habe auch selber 8 Jahre in der Kreisliga gespielt und ja, ich denke, ich weiß, was jetzt kommt. Ba, ba, Saufsport Balance, so wie in der Kreisliga. Ich und meine Goons, wir sind wahre Überflieger. Digga, genau so und nicht anders. Digga, ich lieb diesen Vibe. Digga, ich lieb diesen Vibe, what the fuck. Saufsport Balance, so wie in der Kreisliga. Mein Team Gewinner und dein Vico ist einfach der Inbegriff von Kunst, Digga. Sorry, gell? Ich und meine Brüder, wir sind sehr, sehr gute Spieler. Oh. Über Stock und Stein wie Amadeus. Digga, Vico, ich hoffe, du bannst dieses Video nicht weg, Digga. Ansonsten gibt's aufs Maul. Und Sabrina. Ich treff mich mit meinem Coach, denn er ist ein sehr guter Dealer. Ich lauf in das Stadion und alle knien nieder. Sie sagt, ich sei ein Pfosten, dabei will sie meine Latte sehen. Ja, Digga, dabei will sie meine Latte sehen. Wer kennt's nicht, lol. Aber sehr nice, Digga. Ich fühle es echt bis jetzt. Also wirklich genau das, was ich von Vico erwarte, Digga. Kuss. Aufwärmübung und ich helfe ihr beim Beine dehnen. Titel holen mit Bier belohnen und danach schnell nach Hause gehen. Die Goons jubeln, wenn sie mich danach aus ihrem Haus rausgehen sehen. Schreien. Oha. Sind es jetzt diese Vico 63 Ultras, Digga? Mashallah. Saufsport, Balance, so wie in der Kreisliga. Ich und meine Goons, wir sind wahre. Was sind eigentlich Goons? Kennt das irgendwer von euch? Was sind Goons? Sind das die Homies? Ich nehme mal an, das sind die Homies von Vico so, aber ja, die Goons halt, ne? Die Goons. Überflieger. Saufsport, Balance, so wie in Boah, der Digga. Kreisliga. Mein Team Gewinner und dein Team Verlierer. Ich bin ein Trinkspieler, trink literweise Bier, Junge, und ich bin Digga, das Video ist auch ein Vibe. Ich glaube, das hat sogar er selber gemacht. Ja, Video directed and edited by Vico 63. Fühle ich, feiere ich. Ich fühle es immer, wenn die Leute das Gesamtprodukt selber machen. Ich denke, Vico, Penglord und Timmy, das ist so ein eingespieltes Team und das fühle ich auf jeden Fall. Bin wieder mit den Brüdern am Trainieren, Junge. Ey, ich treffe mich zum Oh, Mittagssonne Dude! auf dem Platz, Dicker, mit nem Bierchen und nem Chip, den ich Brüdern pass, Dicker. Sport ist gesund, also mach ich viel Sport. Sport ist gesund, also mache ich viel Sport. Schönes Wetter ist toll, deshalb mag ich schönes Wetter. Mir meine Leber wund, ey, ich sauf wie ein Rohr. Wärm mich auf mit Sixer und dann schieß ich in ihr Tor. Und dann Ankerbier, wer fühlt das Ankerbier? Wo ist es? Hier ist das Ankerbier, Digga. Beste, billigste, funktioniert immer. Morgen wach Erfüllt den Zweck eines Bieres extrem gut. Eines Bieres, sagt man das auf Deutsch? Eines Bieres? Ich auf an einem unbekannten Ort. Ich hör sie schreien. Noch ein Tor! Saufsport, Balance, so wie in der Kreisliga. Ich und meine Goons, wir sind wahre Überflieger. Saufsport, Balance, so wie in der Kreisliga. Aber man muss schon sagen, der Schnauzer von Vico, Digga, ich weiß nicht, aber da gibt es schon Potenzial, ne? Also ich sehe da Potenzial, Digga. Kommt, kommt. Mein Team Gewinner und dein Team Verlierer. Ich weiß auch nicht, ich hab diesen Beat gemacht und dann meinten auf einmal alle. Das ist auch richtig weird auf eine Art mit diesen Fangesängen hinten dran, aber auch irgendwie nice so. Ich denke, wenn man es mehrmals hört oder live, Digga, live dann immer die ganze Crowd, Timmy vor, noch ein Tor. Von dem her, das ist nice. Allgemein, ich will mal Vico live sehen, weil ich denke, diese Musik ist einfach für live perfekt, weil die Hooks gehen in die Ohren, es ist einfach ein nicer Vibe und man kann dazu abgehen. Also von dem her. In Basel, Digga, ihr müsst wissen, in Basel ist Vico im letzten Jahr so durch die Decke gegangen. Ich denke, jeder zwischen 14 und 20 kennt in Basel Vico, denke ich mal. In Vico ist Basel wirklich so ein bisschen der Yung Hurn aus Basel. Also er kommt nicht aus Basel direkt, aber Umgebung so. Einfach. Noch ein Tor! Noch ein Tor! Ja. Ja, was soll ich sagen, Digga? Das Einzige, was ich sagen kann: Sport ist gesund, deshalb mache ich viel Sport. Ne, auf jeden Fall sehr, sehr nicer Track, Digga. Kuss geht raus an Vico. Supportet den Boy, wir sehen uns beim nächsten Mal. Halt dein Maul. My heart went, My heart just got stuck between these loops. My heart went. Mama got